Donner Bozu in Anhvivang von der einfachen Mutter im Zimmer sitzen, gerade rechtzeitig unter dem Regen, der Himmel dunkel, ein Vorschlaghammer siehe Donner hält, er flattert mit den Flügeln zu fliegen, Königin Mutter erschrecken, und die Toilette schnell pur Donner Körper zu verrichten setzen, Donner Dip ein schmutziger, als ob die Axt in, dreh dich um und laufen schnell weg, es flügelstark geräumt, kann nicht fliegen, fiel auf den Hof, Der Klang von Heulen brüllen wie eine Kuh genannt, Wolken des Himmels fallen allmählich ab, allmählich bündig mit dem Dach, hören sie einfach, auf die Wolke kam eine Stimme, Xiao Xiao, das wie an wie ein Pferd an dem Klang des Heulens genannt Donner und sein sollte, während schwerer Regen, wie Injektion, Donner Direk, der sauber ist, und es ist dieser Name Pera verlassen